Ja, ich gebe es zu, ich bin schon wieder Beschuldigter. Da hat es eine anonyme Anzeige gegeben, da hat wer reingeschrieben, der Peter Pilz hat die Staatsanwaltschaft Krems fürchterlich beleidigt und bumsti. Ermittelt jetzt die Staatsanwaltschaft Wien gegen mich wegen Paragraph 116 des Strafgesetzbuches der Beleidigung einer Behörde. Was habe ich gemacht? Ich habe geschrieben, dass die Staatsanwaltschaft Krems eine Schlafanwaltschaft ist. Daraufhin ist die Staatsanwaltschaft Krems aufgewacht und hat die Ermächtigung erteilt, dass ich jetzt Beschuldigter bin und gegen mich ermittelt wird. Und prompt haben wir darauf auf Zack Zack berichtet und postwendend ist ein anonymes Schreiben mit einer Tonaufnahme gekommen. Der anonyme Verfasser behauptet, das sei die Tonaufnahme einer Dienstbesprechung in der Staatsanwaltschaft Krems zum Fall Pilnacek. Hören wir uns das einfach einmal an. Ja, man hört da sehr eindeutige Geräusche, aber ich kann nicht beurteilen, ob das wirklich authentisch ist, weil ich schlicht und einfach die einzelnen Schnarchtöne nicht der Leiterin der Staatsanwaltschaft Krems und einzelnen Staatsanwältinnen zuordnen kann. Ich weiß nicht, wie sie schnarchen. Und deswegen muss ich dahinter ein ganz großes Fragezeichen setzen. Ist das wirklich ein Original-Schnarchprotokoll der Staatsanwaltschaft Krems oder nicht?